Oh, the weather outside is rightful, but the fire is so delightful, and since we've no place to go, make it so, make it so, make it so, man. Hallo und herzlich willkommen hier bei A Bird of Play. Ich bin der Lutz, wir sind immer noch alleine mit Jan. Ich muss mir für die letzten vier Türchen echt noch was überlegen. Also wir nehmen jetzt bis Türchen 20 auf, nicht dass ihr euch jetzt fragt, hä, es gibt doch noch mehr als vier Türchen. Auf jeden Fall, wir sind jetzt bei Türchen Nr. 18. Und das befindet sich da oben. Wo ist die da schon? What the fuck? Das ist Fort Knox. Das ist kein... Das ist ja mal endgeil. Die haben den Musiklehrer hier mit reingepackt. Der hat sogar eine kleine Fliege, wie geil. Der hat auch zwei Gesichter, der hat eine Konne gesackt. Die haben den Musiklehrer hier reingepackt. Oh mein Gott, ist das cool. Schmeißen wir mal hier alles auf die Seite. Ich glaube, der hat singt, war das? Das ist nicht der Musiklehrer, das ist derjenige, der den Schülern Wingardio de Viosa beigebracht hat. Welches Gesicht nehmen wir? Oh, das, das ist bescheuert. Jan? Mhm. Aber das ist eine geile Figur. Guckt euch diese Awesomeness an. Und da habt ihr auch nochmal. Das hitere Gesicht. Aber den Seilanzug, das ist echt eine Pracht. So cool. Und hier nochmal mit Torn. Ja, mit Torn. Jetzt ist er noch Prinz Eisenherzfigur hier. Wunderbar. Ich habe noch eine Sache vergessen. Susi würde mich jetzt ausschimpfen. Sauerstab. Alter. Alter, Susi hat das exzentral angekriegt. Geht doch. So. Frau. Ach, mein Gott, mein Gott. Da hängt einfach nichts, weil ich eh immer zu auf der Fresse. Die hat echt Falsucht, die Irre. So. Der Lehrer steht jetzt neben dem Professor. Und ja, dann stellen wir jetzt hier mal alle wieder hin. Auch gut. Gut ist gut. So. Stell dich wieder hin. Das kommt auf Seite. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin. Tschau. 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 Weihnacht winkt, Batman stinkt, Robin legt ein Ei. Batmobil taugt nicht viel und der Joker, der hinkommt. Hey. Ja. Vielen Dank. Vielen Dank. Tschau. Oh, Entschuldigung, Kleiner. Tschau. Phalonic. Was.